Tanze nachts mit deinem Kühlschrank. Wusstest du, dass ein Kühlschrank heimlich mein Salsa-Partner ist? Es ist wahr. Immer wenn ich nachts nach einem Snack schleiche, stehen wir uns plötzlich gegenüber. Ich in meinen Pejats, er mit dem Licht an, wie zwei Tänzer im Rampenlicht. Lauter. Manchmal denke ich mir, dass ich lieber lernen sollte, wie man richtig Salsa tanzt. Aber das Tanzen mit dem Kühlschrank hat auch seinen Charme. Ich meine, er beschwert sich nie, wenn ich ihm aus Versehen auf die Füße trete, oder? Und niemand versteht Kühlpausen so gut wie er. Lauter. Also, falls ihr mal wieder nachts vom Kühlschrank steht und euch fragt, was ihr eigentlich da wollt, denkt daran, vielleicht wartet euer zukünftiger Tanzpartner nur darauf, euch mit einem Mitternachtssnack zu verführen. Macht das Plus weg für mehr Witze.